Der verstorbene langjährige CDU-Politiker Wolfgang Schäuble ist in seiner Heimatstadt Offenburg beigesetzt worden. Bei der Trauerfeier nahmen Angehörige und politische Weggefährten Abschied von dem früheren Bundestagspräsidenten und Bundesminister. CDU-Chef Friedrich Merz erklärte in seiner Trauerrede, Schäuble habe Großes geleistet. Besonders hob er Schäubles Rolle bei der Wiedervereinigung hervor. 6 Kanzler von 10, die wir bisher hatten, hat er kommen und 5 davon auch wieder gehen sehen. 2 hohe Staatsämter sind ihm versagt geblieben. Er hätte sie ohne Zweifel beide ausgefüllt. Vor der Kirche warten zahlreiche Bürger. Ja, genau, Persönlichkeit, genau, ein Macher für mich, genau, mit Ausstrahlung. Nur gute Erinnerung, ein guter Mensch gewesen. Alle trauern jetzt. Im Anschluss wurde der Sarg mit militärischen Ehren durch die Stadt getragen. Schäuble wurde dann auf einem Friedhof im engen Familienkreis beigesetzt. Schäuble war am zweiten Weihnachtsfeiertag im Alter von 81 Jahren gestorben. Er war unter anderem Bundesinnenminister und Bundesfinanzminister gewesen. Der CDU-Politiker gehörte 51 Jahre lang dem Deutschen Bundestag an.